Begrüßt di zurück bei The Long Dark in unserer ausweglosen Situation. Kurzen Augenblick. Mei Ohrhörer is wieder zu laut. Ich hab mich jetzt mal informiert. Ich glaub, wir haben die Mission da komplett abgeschlossen. Ich glaub, dass wir da, schau her, sag ich dir das, was ich mein. Na. Also, Nebenstory war das, genau. Und zwar, schau her, dieses da. Wo war das jetzt da? Mollys Geschenk. Oh, das haben wir sogar, glaub ich, schon abgeschlossen. Aber ist jetzt mal egal. Da mit diesem Schwarzfels. Ich find da nix. Da scheint, als hätte eine Reihe von Unfallüberlebenden aus dem Schwarzfels-Gefängnisbus es ins idyllische Tal geschafft. Untersuche, ob dir die Ereignisse in Milton durch die Berge gefolgt sind. Da steht noch: Durchsuche die Umgebung, aber ich find da ehrlich nix. Ich hab jetzt im Internet nachgeschaut und auch auf YouTube, ich find nix. Ich hab zwar einige Let's Player gefunden, die das Spiel gespielt haben, aber ich glaub, dass ich die Reihenfolg ein bissel verkehrt gemacht hab. Ja, was weiß ich, ich hab keine Ahnung, was ich da genau falsch gemacht hab. Die Zeit, ui. Wir werden einfach hergehen und werden uns jetzt zu dieser Scheune durchschlagen und dort übernachten. Ja, das werden wir machen. Es bleibt uns nix anderes über, weil da is nix mehr, da hab ich nix mehr gefunden. Außer, dass uns jetzt wahrscheinlich gleich wieder einige Wölfe am Arschloch picken werden, wie man so schön sagt. Ich mein, gut, ihr tät's es eh net sagen, weil ihr seid so brav. Aber das schauen wir jetzt trotzdem nochmal schnell an. 10 Minuten. Ich hab keine Ahnung. Ah, da liegt noch die Leich, genau. Der is auch leer. Make a fire. Make a hot. Keine Ahnung. Gut. Mollys Scheune war schneller. Da sind wir schneller dran. Dann bewegen wir uns jetzt auch dort in die Richtung und vor allem, na dann schauen, dass wir ja nicht den Wölfen in die Hände fallen. So schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Jesus, it's cold. Ruhig Blut, Mädel, wir sind gleich da. Leer. Oh. Leer. Okay, weiter geht's. Da ist die Scheune von der Molly. Dort hinten hätten wir auch noch was zu erkunden. Ich hör da so komische Geräusche. Komisch. Wait. I'm so cold, I'm warming up a bit. Ja, mein Schatz, du kommst gleich in die Wärme. Da ist die Molly. Mollys Scheune. Und da können wir uns dann eher ein bissel aufwärmen. 1 Stunde 30, okay. So, jetzt tust du mal die Waffen weg, die brauchst du jetzt momentan net. Da hätten wir ein Bett, das ist sehr fein. Und mit der Wärme geht's auch wieder bergauf, sehr schön. Ui, wir haben nur mehr einen Brandbeschleuniger, das ist nicht gut. Egal. Wir werden's probieren. Sehr gut. So, Dirndl, ich schau ja auf die. Ich bin ja ein fürsorglicher Mensch. Das passt sehr gut, weil wir brauchen eh. Warte mal. Wir brauchen jetzt einmal. Glänzender Lackporling, das haben wir gemacht. Wie viel haben wir denn noch? 1,5 Stunden garen. Den Kaffee halten wir uns auf. Geschmackloses Schweinefleisch mit Bohnen. Yay! Wir sind nicht vergiftet. Geil. Das hat ja richtiges Gamergate-Potenzial. Und zwar, schau her. Lagerfeueraktionen. So. Trinken. Dann geht's der Maus auch wieder besser und mir auch. Weil dann wissen wir, dass wir die Nacht überleben werden. Gell? Da schaust du, wa? Genau. Wasser. Naja, viel Trinkwasser haben wir nimmer. Auswählen. Hagebuttentee, Tasse Kaffee, die halten wir uns auf. Aufheben. Bissel Wasser werden wir brauchen. Garen. Nehmen. Na net. Wasser, wir nehmen noch einen halben Liter. Garen. Nehmen. Aufheben. So, da. Oh, es ist eh schon in der Nacht. Sehr gut. Geil. Und gespeichert ist auch schon. Sehr gut. Spiel, du bereicherst, du bereitest mir so viel Laune, ehrlich. Trinken. Und unserer kleinen Astrid soll's eigentlich jetzt relativ gut gehen. Jetzt lassen wir's noch 10 Stunden schlafen. Ja, ob sie verhungert uns jetzt net. Na. Sehr gut. Sehr gut. Bissel was zum Saufen für die gute Dame. Wir nemmen zuerst des da. Bringt zeitgleich a paar Kalorien aa mit sich. Passt. Aufheben. Weiter geht's. Werden wir mal zur Molly schauen. Ja, ich bin da sehr eigen. Ich kann mich a Johr, wenn mich a Spiel fasziniert oder wenn mir a Spiel gefallt, kann ich mich a Johr aa damit befassen. Aa wenn's das sicher nimmer so oft gibt. Du hast ja grad erst gefuttert, Madame. Die Frau is ja noch hungriger wie der Will. Wir müssen zum Flieger nochmal auffi, wir müssen Skeeters Abhang nochmal auffi. Also wir haben noch genug zu tun. Und wir haben aber erst 50 Prozent von der gesamten Spieldauer. Also das kann a bissel gehen, glaub ich. Da unten. Ich glaub, dabei können wir die Waffen weg da. Warte mal. Da is a Auto. Ah. Leer. Geh, kack. Kack die Buchse voll. Was is da? Nix. Toll. Nobody needs this anymore. Na. 8 Minuten. Der Generator da. Na okay, das wird net viel nutzen. Aha. Hat die Molly was zu... Okay, wir sind auf uns allein gestellt mittlerweile. Auch gut. Feiges Stück Scheiße. So. So, wo gehen wir jetzt hin? Wir gehen in den Norden und besorgen uns das Kirchenartefakt. Das ist die richtige Richtung? Ja. Mittag. Ei, ei, ei. Wir müssen schauen, dass wir denen Dings aus dem Weg gehen. Diesen Wölfen. Ja, Astrid, ich wer aa gleich ganz taub. Du hast da den Scheiß ausgesucht, ich sag das nur noch einmal. Ich will keine Beschwerden hören. Sonst hau ich di nieder, sonst hau ich di blau, ehrlich, dir sag ich's. Gut. Ja. Wir müssen schauen, dass wir jetzt weiterkommen, weil sonst friert uns die Kleine ein. If I don't warm up soon. Mädel, dann mach da warme Gedanken. Weiß ich net, traum von Gruppensex oder was, ich weiß es net. An was Frauen in solchen Situationen denken, ich weiß es nicht. Ja, nein, der Sturm, logisch. Aber wie gesagt, die Mission da herunten, Schwarzfels, die is, weiß ich net, keine Ahnung. Entweder is die bei mir verbuggt oder sonst irgendwas, ich weiß es nicht. Obwohl das eigentlich der erste Bug in dem Spiel wär, den ich gehabt hätt. Ah ja, kann passieren. Hinterland verzeih ich ihnen, weil die noch relativ gut abgeliefert, weil die bis jetzt sehr gut abgeliefert haben. Naja, die Molly, das feige Stück. Aber jetzt eingesperrt daheim. Eh, logisch, das was hab ich schon gern, ehrlich. Aber wo is das Kirchenartefakt? Da im Norden. Wir werden da hergehen, hilft ja nix. Ah, das is das Haus da, genau. Lauf, Schnucki, lauf. I'd do anything for a drink right now. Bitte trink, Mädel. Oh. Hope nobody needs this anymore. Geil. Also, das war jetzt unerwartet. Gibt's da oben irgendwas? Also, sie kann net springen. Astrid kann net springen. Was machen wir jetzt? Oh. Well, this stuff will come in handy. Hä? Mei. Sorry. Auch wem dieser Traktor gehören mag. Oh na. Oh na. Wir haben ein Problem. Scheiße. Wir haben jetzt ein dickes, fettes Problem. Ich würd jetzt einmal speichern. Baby, bitte reiß di jetzt bitte am Riemen. Wart einmal. Ah! Jetzt hat er uns. Oh no. Blood. All over. Scheiße. Ja. Blood. Yeah, that's worse. Was? I need to find food. Du brauchst mehr, Mädel. Geh, komm. Damn it. Bleeding all over the place. Oh no. Na. Blood. All over. My blood. Na, die Waffen weg, jetzt sin wir hin. Komm, bring mich um. Wir werden da laden. Na gut, so fähig war er jetzt net. So, jetzt tun wir die Waffen nochmal weg. Jetzt schau ich nur grad, ob das... Scheiße. Ah, wir müssen... Da oben. Es hilft nix, wir haben keine Meter gegen den Bären. Weil uns nämlich die richtige Muni dazu fehlt, beziehungsweise ein Panzer. Also haben wir das nächste Trumm-Wesen, was wir aus dem Weg gehen müssen. Scheiße. I'm gonna need to eat soon. Schatz, du wirst bald mehr brauchen als wie nur zum Fressen. Du wirst bald a Armee brauchen. Aber egal. Das sollte uns jetzt etwaigen Schutz bieten da herinnen. Da haben wir einen Ofen. Metallregal, scheiße. Na, ein bissel was zum Essen und zum Trinken haben wir noch dabei. Ist ja wenigstens was Positives. Ja, wir werden müssen diese Nacht da überbringen, verbringen. Ist da noch... Man, this pack is getting kinda heavy. Ich weiß, mein Schatz, ich weiß, ich weiß. Leer. Was ist da oben? Haben wir wenigstens... Think about his food. Ja, ich weiß, da. Leer, leer, leer. Super. Metallregal. So. Da haben wir auch schon alles angeschaut, durchgeschaut. Sehr gut. Also ich hätt in die Holzkisten noch nie was Nützliches gesehen. Noch nie. Da ist ja sonst eh nix mehr heroben. I could eat anything right now. Die Frau hat mehr Hunger wie der Alte. Der Tati. Braucht ma eh net. Na ja, gut. Da werden wir's uns jetzt einmal da gemütlich machen. Dann mal den Bären abwarten. Okay. Wir werden jetzt da mal ein bissel was lagern. So. Okay. Umlagern. Bah. Da spült sich's an. Die 20. Also da haben wir keinen Platz mehr. 5 Kilo passen da einer. Tja. Also das ist ja nur 3/4 Kilo. Mehr ist das gar nicht. So viel tragen wir gar nicht bei uns. Okay. Okay, wir müssen die kleine Maus jetzt da hinlegen, es hilft ja nix. Come on, little fire. Oh, yeah. That's a good one. Astrid, wenn du di gfreist, gfrei i mi a. Dann bin i a glücklich. Lügner. Liegt da unter dem Auto irgendwas? Nö. Shit, i sieh net, ob der Bär da is. Scheiße. So, Metallregal. Kack. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Na gut. So da. Ja, wir sind vom Bären verprügelt worden, haben heute nix geschafft, bis auf von Bären, ja, von Bären verprügelt geworden zu sein. Und somit beenden wir die heutige Episode. Ich hoff, du bist beim nächsten Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und bis dahin,